Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache für Sie heute Hähnchenschnitzel, Gemüse mit Currysoße und Beilage die weiße Reis. Ja, dann fangen wir an. Also ganz Anfang kann sie jetzt die Schnitzel so ein bisschen salzen. Ja, ja. Und also bisschen also die Pfeffer. Also beide Seiten machen wir jetzt salzen und Pfeffer, ne? Ja. Gut. Dann kann sie jetzt hier einmal mit weißem Mehl nehmen und beider Seite, also die Tochen, also die mit der richtig so, ja. So, dann nehmen Sie bitte jetzt Margarine, keine Öl in der Pfanne. So, also so circa 50 Gramm so ungefähr. Ja. So. Und dann legen Sie jetzt die Schnitzel. Also ich habe jetzt die Kochplatte habe ich jetzt auf A2. So ganz kleine erstmal. Also weil ganz langsam braten. Weil der nichts so nicht also brennt. Gut. Andere Seite fangen wir jetzt gleich an. So, dann nehmen wir jetzt Öl, circa so 50, 60 Milliliter. So, lassen Sie ein bisschen Öl heiß werden. Da geben Sie jetzt so 2 C Knoblauch. Wenn die Knoblauch so, dann kann sie jetzt 2 C so kleine. So. Und einrühren. Und nicht so brenzlig. So. Geben Sie die so Zwiebel, ganz kleine Zwiebel. Ja, so. Und einschwitzen, richtig, also einschwitzen lassen. So, geben Sie die eine Tomate rein. So die kleine Tomaten so, ne? So. Dann geben Sie jetzt hier Pilze. So ein bisschen, also wenn Sie morgen ein bisschen mehr, dann kann Sie jetzt hier so 50 Gramm Pilze
Dann haben wir Paprika. Dann kann sie jetzt Paprika reintun. So. Dann habe ich jetzt hier ein bisschen Gefröne, ein bisschen also da Karotten, Erbsen, ein bisschen da auch reintun. So. Und dann also machen die jetzt ein Schüssel. So. Sehen Sie jetzt hier, die Gemüse ist alles so weich. Ja. Dann geben Sie dazu ein bisschen Salz, nicht so viel, ein bisschen. Also wie Sie mögen, also wenn die jetzt, kann Sie Salz probieren, wenn wenig ist, und Korianderpuder, dann habe ich die Haldi, also die Curry, ja, und die weiße Pfeffer. Also die habe ich jetzt hier, die 2, 3 Sachen genommen, ist nicht so viel, ja, und gucken Sie mal, jetzt ist sehr saftig, ja, und Flamme muss er jetzt auf das 2 stehen oder noch kleiner, weil nicht anbrennen lassen, ja, so, ist er besser, bisschen also Koriander, frische Koriander haben oder Petersilie, dann kann sie jetzt dazugeben. Ja, also so Petersilie, also das ist sehr gut, und ein bisschen kochen lassen, also, und dann Schluss, der Soße ist ja noch nicht fertig, die geben wir also ein bisschen Sahne dazu. So, da geben wir jetzt die Sahne. Sahne so ungefähr so 200 Gramm, aber nur bitte so halbe Minuten, also kochen, mehr nicht. So halbe Minuten, dann ist sehr gut. So. So. Dann ist er fertig. So, das ist ja die Currysoße. Ja, können Sie jetzt mal probieren, wenn der Salz wenig ist oder Paprika oder, also die holen Sie jetzt scharf oder nicht scharf. Das ist Ihr Geschmack. So, unsere Soße sind fertig. Wir machen jetzt die Teller fertig. Ja, so, die nehmen wir jetzt eine Schnitzel. So, Schnitzel ist ja fertig. Wir haben jetzt die 2 Schnitzel. So, dann gucken Sie mal, das ist sehr cremig, sehr, also sehr schön sieht der aus, also der ist der Currysoße. Ja. So. So, die machen wir jetzt aus. Die machen wir auch aus. Und dann nebenbei ist also die wir haben, die Reis davon. So, die Reis, weiße Reis. Ja, warte mal. Ja.
So, der weiße Reis. Reis. Ja, kannst du auch haben gleich. Papa ist hart. Nein. Das ist meine Foto gemacht. Aufpassen da am Kabel. Ist Video läuft. So, Mama sagt, was so, dann wünsche ich guten Appetit. Meine Damen und Herren, wenn Sie jetzt meine Sender wirklich gefällt, dann kann Sie jetzt bei mir subscriben und bei mir Kommentar schreiben und drücken Sie bitte die Klingen. Also wenn meine ganz neues Video bei euch kommen kann. Ja, auf Wiederhören. Danke, aufs Zuschauer. Danke, ciao.